Warum kehren Flugzeuge mitten in der Luft aus der Golfregion um? Folgendes passiert nach den US-Angriffen auf den Iran. Hat dies zu neuen Reisebeschränkungen im Nahen Osten geführt? British Airways und Singapore Airlines streichen Flüge in die Golfregion nach US-Angriffen auf den Iran. Nachdem die USA 3 Atomanlagen im Iran bombardiert hatten, stellten British Airways und Singapore Airlines mehrere Flüge in Golfstädte wie Dubai, Doha und Bahrain ein. Einige Flugzeuge kehrten mitten in der Luft um oder wurden aus Sicherheits- und Luftraumgründen umgeleitet. Dies hat zu neuen Reisebeschränkungen im Nahen Osten geführt.